So, hallo, sehr geehrte Zuschauer, schön, dass ihr eingeschaltet habt. Und heute habe ich gemerkt, meine Festplatte macht komische Geräusche, die 1 Terabyte. Weißt du, ob das normal ist? Die Wette ist alles normal eigentlich. Finde ich irgendwie etwas seltsam, dass es irgendwie komische Geräusche macht. Vielleicht ist die schon kaputt oder sowas. Schreibt mir unten in die Kommentare dann, was ich machen soll, ob das auch noch okay ist oder nicht. Ciao, bis zum nächsten Mal.